Wo isch di Fuess? Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Wie ihr gewünscht habt, machen wir heute die Yoga-Challenge und ich habe gedacht, ich mache sie nicht allein, weil das ist voll behindert. Ja, darum mache ich sie mit der Mara. Sie ist immer für alles parat. Und wir haben es einfach mal so gemacht, also für die, die nicht wissen, wie die Yoga-Challenge geht. Man sucht sich Bilder vom Internet aus und man probiert, die Bilder einfach so gut wie möglich nachzumachen. Und jetzt schauen wir einfach mal, ob wir das können. Also zuerst das Einfache. Okay, das schaffen wir, das schaffen wir locker. Gut, okay. Okay. Okay, warte, 1, 2, 3. Ja doch, das geht. Okay. Ah, es ist voll geil. Das ist voll anstrengend. Nein. Das haben wir geschafft. Ja. Kommen wir zum zweiten. Das ist auch schwer. Ah, das schaffen wir. Ich weiß, können wir vergessen. Okay, ich muss unten sein. Und weißt du, es macht Brücke und hätte ich schon an meinen Beinen. Du kannst doch so hinten runter. Du machst mich ja nicht einmal. Doch, doch. Nein. Weißt du so? Ja, genau so. Und jetzt hinten runter. Ja, genau so. Jetzt mach Brücke. Warte, jetzt will ich die Beine auf dich aufstellen. Ja, das ist gut. Jetzt, ja. Doch, du schaffst es. Jetzt Arsch auf den Druck. Nein, ich muss meine Hände anders stellen. Wo bist du? Wo sind deine Beine? Da! Okay. Schnell! Ah, du bist so... Komm, ich schaffe das. Ich will es schaffen. Ich will einen Punkt haben. Ich schaffe es nicht. Ich schaffe das. Ich liege zuerst mal so am Boden. Das ist so eine Sekunde oben. Ja. Komm. Nein, aber jetzt so geht das nicht. Ja doch, jetzt tust du deine Arme an. Ja, Achtung. Ja, gut. Und der andere... Ich schaffe es nicht. Doch, ich schaffe es. Ich schaffe es! Tu das Bein so. So. Genau. Geil. Ganz vorne. Ich heb dich da. Ich heb dich. Nein, heb dir die Beine sonst so. Ja, gut. So, okay, jetzt. Bye. Ich schaffe es nicht. Ich schaffe es nicht. Gut, das haben wir verkackt. Super. Das schaffen wir. Gut. Wie machen wir das? Irgendwie so zuerst bei. Dann geben wir zuerst eine Hand. So. Zuerst die Hand. So, hier mal so. Und jetzt. Ah! Warte! Ui! Irgendwie. Wir schaffen das jetzt. Wenn wir zuerst. Warte, gehen wir zuerst beide so. Du deine Hände. So. Dann wir zuerst liegen. Jetzt. Warte, wir noch hinein. Oh, Moment. So. Jetzt gib mir deine Hände. Beine strecken. Nein! Komm schon. Das schaffen wir! Das schaffen wir! Die sitzen voll weit auseinander. Gehen wir zuerst so. Jetzt haben wir beide Zuerst Hand, so zuerst und jetzt Hand, Bein. Jetzt 1, 2, 3. Gut. Ah! Wir haben es geschafft! Wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Es ist einigermaßen gewesen. Es ist einigermaßen gewesen, ja. Ja, genau. Ah. Okay, das habe ich mir jetzt nicht einfach. Mein Arsch ist nachher so dreckig. Ah. Alles. Oh mein Gott! Also, du brichst mir alles. Nein! Oh Gott! Du musst so viel mehr. Ich bin nicht so beweglich. Wir probieren es mal. Okay. Und 1, 2. Boah, nee, du bist viel zu unbeweglich. Aua! Warte, ich mach einfach irgendwie so. Ich bin am Boden. Ja, das haben wir geschafft. Das haben wir geschafft. Das haben wir richtig gut gemacht. Super. Next. Doch, das schaffen wir. Okay. Dann wir zuerst den Fuß. Warte, den musst du anziehen. Und dann nehmen wir den so. Ja, aber du ziehst zuerst den Fuß. Nein, wir müssen zuerst mal stehen. Was machen wir überhaupt? Brücke, oder? Brücke. So, zuerst ganz links. Oh Gott! Oh Gott. Oh. Gib mir den Fuß! Warte schon. Gib mir. Warte, ich kann schnell die Brücke rauf. Ja, ich bin da. Hey, welchen Fuß nehmen wir rauf? Den. Gut. Also mit zuerst den Fuß. Das schafft man nicht so. Doch, das schaffen wir. Das können wir vergessen. So, ja, so schafft man es. Jetzt, Achtung, jetzt, Glück. Okay, Nein, eins, warte, ich muss schauen, dass ich nicht in das Bein übertrampe. Und eins, zwei, ah, ich komme nicht auf. Wir haben zuerst abgeschissen, oder? Hey, das geht voll nicht. Wieso geht das nicht? Oh, ich muss sicher auch zu dir. Ich habe so Angst vor Bienen. Oh mein Gott! Bist du da oben? Oh! Okay, warte, bleib da oben! Ich muss kommen! Ah, mein Gott! Okay, wir werden es schaffen, wir Ich schaffen fühle mich so unsportlich. es. Ja, jetzt werde ich sagen. Oh, es ist so heiß. Okay, warte. Eins. Bist du bereit? Oh mein Gott, ich hasse die Scheissbienen. Und wo ist dein Fuß? Nice. Wir schaffen das jetzt. Okay, auf und eins, zwei, drei und Fuß. Ah, was? Ah, ich meine, Ja, wir haben uns selber berührt mit dem Fuß, oder? Das lassen wir gelten. Wir sind Das ist einfach anstrengend, dass es aussieht. Nein, mach das. Überall, das ist so anstrengend. Das Ich bin unten. Okay. Hey, wie geht das? Oh mein Gott, ich Mama. Die Seite von dir. Es sieht so krüppelig aus. Es geht, ja. Nein, du musst nachher mehr runter, sonst kann ich nicht. Okay. Eins, zwei, drei, drei. Haben wir es geschafft? Ja, ich glaube schon. Wahrscheinlich ist es voll falsch. Das sieht so eine Scheiße aus. Ja, noch eins. Noch eins. Und jetzt noch das Letzte. So, Renderabschluss. Ja, das schaffen wir. Mit so Händen, irgendwie ganz locker. Also wir mit der Hand nach vorne gumpelt. So runter. So. Und dass die Beine mit hinten sind. Und mit hinten schauen. So. Eins, zwei, drei. Okay, so, ich kann jetzt die Kamera ein bisschen aufstellen, damit man uns auch sieht, wenn wir gumpeln. Okay. Eins, zwei, drei. Oh! Ich glaube, es hat über eine Scheiße ausgesehen. Eins, zwei, drei. Hey, wann gumpst du denn? Wir müssen so vorbeikommen, oder? Wir dürfen Ja. nicht so an. Okay, eins, Eins, zwei, drei. Okay, nochmal eins, zwei, drei. Jetzt geht's auch wieder Scheiße. Sicherweise. Okay, oh mein Gott, jetzt geschafft. Das ist jetzt mit unserer Yoga-Challenge. Ich weiss, wir haben es richtig verkackt wahrscheinlich. Wir haben uns das Beste gegeben, aber wir sind überhaupt nicht, wir sind nicht wirklich sportlich. Also, zumindest nicht im Yoga. Aber ich hoffe wirklich, es hat euch gefallen. Gebt uns ein Like und abonniert mich doch. Es ist kostenlos, das heisst, es kostet nichts und es ist gratis. Das könnt ihr einfach da noch wieder ein Bild machen. Da kommen wir wieder zu meinem letzten Video und da kommen wir wieder zu einem random Video. Dann hoffe ich, sehen wir uns nächsten Sonntag. Tschüss!